Guten Abend beisammen. Ihr seid vielleicht allein, vielleicht seid ihr zu zweit, zu dritt. Auf jeden Fall seid ihr zu Hause, wie ich. Und von meiner Küche aus möchte ich euch da empfangen. Das ist ein bisschen komisch, dass trotz aller Lebensumstände sind wir vielleicht noch näher zusammen. Und heute Abend wollen wir eine Predigt und einen Gottesdienst euch anbieten. Und wir haben uns arrangiert, von zu Hause werden wir euch führen in einen Gottesdienst in der Intimität unseres Herrn. Und deshalb, wenn ihr bereit seid, ihn zu loben und zu preisen, werden wir mit Matt diesen Gottesdienst beginnen, der uns in den Lobpreis führen will. Matt, du bist dran. Ja, danke Nathalie, allen Internauten mit uns zu sein. Es ist eine Freude, trotz aller Lebensumstände, trotz des Abstandes, trotz der Entfernung, dass wir den Herrn loben können zusammen, dass wir unsere Stimme erheben, ganz egal, ob ihr in eurem Wohnzimmer, in eurem Zimmer allein oder in der Familie, dass wir zusammen wirklich unsere Stimme erheben, unsere Herzen erheben zu unserem Gott, der uns rührt und der uns segnen möchte. Seid gesegnet. Ja, lobe den Herrn, meine Seele, und verherrliche dabei seinen Namen. Singe mehr als zuvor, o meine Seele. Seinen Namen werde ich verherrlichen. Hier ist die Morgenröte, der Tag bricht an. Und von Neuem möchte ich wieder singen, trotz der Umstände und was mich erwarten kann. Am Abend werde ich ihn noch besingen. Ja, komm, sing, lobe den Herrn, meine Seele, und verherrliche dabei seinen Namen. Singe mehr als zuvor, o meine Seele. Seinen Namen werde ich verherrlichen. Du bist Güte und dein Zorn dauert nicht ewig. Dein Name ist groß und dein Herz ist so gut. Für all deine Güte werde ich unaufhörlich singen. Zu zahlreich sind sie. Lobe den Herrn, meine Seele. Verherrliche dabei seinen Namen. Singe mehr als zuvor, o meine Seele. Seinen Namen werde ich verherrlichen. An dem Tag, wenn meine Kräfte nachgehen werden, der Tag näher kommt, wo das Ende da ist, da wird meine Seele noch singen. Während 1000 Jahre und für alle Ewigkeit. Chante plus que jamais. Oh mon âme, je glorifierai son nom. Oui, bénis l'Éternel ensemble. Oh, zusammen mon âme, loben wir den Herrn. Lobe den Herrn, meine Seele, und verherrliche dabei seinen heiligen Namen.
Ja, seinen Namen werde ich verherrlichen. Oui, Seigneur, ensemble ce soir, nous Ja, Herr, glorifions ton nom, nous zusammen wollen bénissons wir ton seinen nom. Namen verherrlichen. Seigneur, et Wir nous élevons le verherrlichen nom deinen au-dessus de tout autre nom. Namen. Und Le wir nom de Jésus. erheben den Namen, den höchsten Seigneur, ce Namen nom Jesu. n'a pas changé. Herr, dieser Name Malgré hat les sich nicht geändert, circonstances, Seigneur, tu trotz der demeures le même. Lebensumstände. Tu demeures Du bist fidèle. immer der Tu gleiche, demeures du bon bist envers chacun de treu, tes du bist enfants. gut Et gegenüber Seigneur, ce uns soir, nous allen. proclamons ta Und bonté. heute Abend wollen Nous wir proclamons ton deine amour. Güte Nous proclamons verkünden, ta deine grâce, Liebe, ta grâce sur nos deine vies, Gnade, ta deine grâce sur Gnade nos über familles, unser ta Leben, grâce sur deine notre Gnade pays, für unsere ta Familie, grâce dans ce über monde, unser Seigneur. Land, Dans notre in dieser gouvernement, nous Welt, proclamons, für Seigneur, ta unsere grâce. Regierung. Oh, Wir Père éternel, sois proklamieren béni deine ce soir Gnade par nos heute chants de Abend. louange, par nos Aufgrund prières, unseres nos Lobpreises. remerciements, nos actions de grâce. Wir wollen dir Et Seigneur, nous te danken disons für de tout alles. notre cœur, vraiment, Und von ganzem Herzen Père, que nous tournons nos yeux sagen vers der toi ce soir. Vater, wir wollen unsere C'est Augen vers toi que zu nous dir tournons nos wenden. regards. Zu dir richten. Alléluia, là où tu es. Halleluja, dort wo du Simplement, je bist. t'invite Ganz einfach, ich tourner möchte les dich yeux vers Jésus. einladen, à tourner ton deine regard vers Augen lui pendant un instant, auf à mettre tes Jesus zu pensées de richten, côté. dass du deine regarder au Gedanken Thron außer de la Acht grâce. lässt, dass du auf den Thron der Tourne Gnade les yeux vers schaust. Jésus. deine Augen richte auf De Jesus. sa gloire et sa vie. Schau auf seine Herrlichkeit und sein Leben. Alors ton chemin Dann wird dein Weg geebnet werden, éclairé par sa erleuchtet grâce infinie. durch seine unendliche Gnade. Tourne les yeux vers Auf dass du deine Augen là où tu es ce soir. auf Jesus richtest, dort wo du bist. Regarde sa gloire et sa Schau vie. auf seine Herrlichkeit und sein Leben. Alors ton chemin Dann wird dein Weg sich ebnen, ira, éclairé par sa Erleuchtet grâce infinie. von seiner ewigen Gnade. Tourne les yeux vers Jésus. Regarde sa gloire et sa vie. Oh, alors ton chemin s'aplanira, éclairé par sa grâce infinie. Pendant un instant, faisons Während silence eines Augenblicks, dass wir devant le trône de la ruhen grâce. vor den Thron der Gnade, still vor der Thron der Gnade sein können, bleiben können. Tourne les yeux vers Jésus. Ja, richte dein Antlitz Regarde auf sa Jesus. gloire et sa vie. Schau auf seine Herrlichkeit. Alors und sein ton chemin Dann s'aplanira, wird sich dein Weg éclairé par sa Erleuchtet grâce infinie. aufgrund seiner unendlichen Gnade. Oh Seigneur, O Herr, merci parce que nous pouvons tourner danke, nos regards vers toi ce soir. wir können unsere Blicke auf dich richten heute Abend. Merci pour ta présence. Danke für deine Gegenwart. Oh, prends mon âme, Ja, o Herr, nimm meine Seele, prends-la, Seigneur, nimm sie an dir, et o Herr,
que ta flamme und dass brûle dein Feuer mon cœur, in meinem Herzen brenne. que tout mon être Auf dass mein ganzes Wesen vibre pour toi, für dich lebt. sois seul mon maître. Sei du der einzige Herr über mein Leben. Vingt rois, O du göttlicher König, sœur de du vie, Quelle des Lebens, de paix, des d'amour, Friedens und der Liebe. vers toi je crie, Zu dir schreie la nuit, le jour, ich Tag und Nacht. entends ma plainte, Hör mein Flehen, sois mon soutien, sei meine Stütze, calme ma crainte, jage meine Furcht davon. mon seul bien. Du, mein einziges Gut. Du mal perfide, Von der List des Bösen, oh, garde-moi, dass du mich bewahrst. viens soir mon guide, Sei du, der mich führst, chef de ma foi, du Chef meines Glaubens. quand en la nuit voile Wenn die Nacht tout à mes yeux, alles von meinen Augen enthüllt, oh, sois mon étoile, ja, du, sei mein Stern des yeux, und leuchte vom Himmel herab. Sœur de vie, Ja, du Quelle des Lebens, paix, d'amour, des Friedens und der Liebe. toi je crie, Zu dir schreie la nuit, le jour, ich Tag und Nacht. entends ma plainte, Höre mein Flehen sois mon soutien, und sei du meine Stütze. calme ma crainte, Auf dass du meine Furcht davonjagst. mon seul bien. Du mein einziges Gut. Voici l'aurore Die Morgenröte bricht an d'un jour nouveau, und verkündigt einen neuen Tag. le ciel se dort Der Himmel de feu plus beau, klart auf wie in ein Feuer. Jésus s'apprête, Jesus ist pourquoi nahe. gémir, Er kommt bald. le Warum seufzen? oh, le vent de tête, il va Auf dass wir unsere Häupter erheben, denn er wird kommen. Sein Kommen ist nah. Vers toi je crie, la nuit, le jour, Tag und Nacht schreie ich zu dir. entends ma plainte, Vernimm mein Flehen, mon soutien, sei meine Stütze. calme ma crainte,
dass du meine Furcht davonjagst. Du, mein einziges Gut. Du, mein einziges Gut, jage meine Furcht davon. Oh Seigneur, merci. O Herr, danke, Parce que tu calmes la crainte denn du jagst die Furcht weg. de chaque frère, chaque sœur. Von jedem Bruder, von Dans jeder ces temps Schwester. troublés, Seigneur, merci parce que c'est toi In dieser zweiten qui fais des descendre ta Leidens, paix maintenant, du ta paix dans lässt ta dein maison, Frieden ta herabkommen paix, in unser Seigneur, Haus. au milieu de Dein tes enfants. Frieden mitten unter Ta deinem paix Volk. maintenant se répand dans les maisons, Jetzt se dein répand. Frieden es Dans breitet chaque sich in pièce. den Häusern aus, in Seigneur, jedem merci Zimmer. parce que ton Danke, esprit denn dein fait une œuvre, Geist Seigneur. macht ein Werk. Et nous nous remettons, Seigneur, Und wir simplement à toi wollen ce soir. uns einfach dir Te louons, te übergeben. bénissons Wir wollen dich pour la paix, segnen Seigneur, que tu nous für accordes. den Frieden, den du uns gewährst. Danke, o Herr. Comment exprimer Wie kann ich ausdrücken et comment décrire und wie kann ich das darstellen, un amour si grand, si puissant dass eine que rien ne solche peut le starke Liebe, contenir. dass nichts Tu erfasst. sais mes espoirs, Du kennst meine Hoffnung, Seigneur, tu sais mes craintes. Herr, du kennst auch meine Furcht. Mes mots sont bien trop Aber petits pour meine Worte dire sind tout wirklich zu l'amour schwach, que j'ai pour toi. dir meine Liebe auszudrücken. Alors entends mon cœur, Dann vernimm mein Herz, höre auf mein Herz heute l'esprit Abend. qui te loue. Der Geist, mein Geist, der dich Entends le lobt. chant d'amour, Höre das Lied der Liebe l'enfant racheté. eines erkauften Kindes. Je prendrai mes faibles mots, Meine schwachen Worte te dire werde ich quel Dieu nehmen, merveilleux um dir zu tu sagen, es. was für ein Je ne wunderbarer Gott du pourrai bist. pas te dire tout mon Ich amour. werde Alors meine entends mon Liebe cœur, nicht ausdrücken können mit meinen Worten. si Dann comme höre la einfach auf pluie, mein Herz, so wie der les Regen mots pouvaient couler. die Worte herabregnen können. Et si j'avais l'éternité, Und wenn ich die je ne Ewigkeit pourrais pas hätte, l'exprimer. könnte ich es nicht ausdrücken. Mais dans les battements de mon cœur, Aber in den Schlägen meines tu Herzens entendras toujours. wirst du immer hören. Merci pour la vie, Danke pour für la das Leben, vérité für die et Wahrheit pour le chemin. und für den Weg. Alors entends mon cœur, Dann höre auf mein Herz, l'esprit qui te loue. mein Geist, der dich lobt. Entends le chant d'amour, Hör auf das Liebeslied, un enfant racheté. das Liebeslied eines erkauften Kindes. Je prendrai mes faibles mots, Meine schwachen Wörter te dire werde quel ich Dieu nehmen, merveilleux dir auszudrücken, tu es. was für ein Je wunderbarer ne Gott pourrais du bist. pas te dire combien je Ich kann t'aime. es nicht Alors entends ausdrücken, mon cœur. Alors wie so entends ich mon dich cœur. liebe. Dann höre auf mein Herz. Ja, höre auf unser Herz. Nos esprits qui te louent. Nos esprits qui Und te louent. unser Geist, Entends le chant d'amour. der dich loben möchte. Unsere L'enfant Liebeslieder. racheté. Nous prendrons Liebeslieder erkaufter Kinder. faibles mots, Unsere schwachen te dire
Worte wollen wir nehmen und dir sagen, was für ein wunderbarer Gott du bist. Wir werden unsere Liebe nicht ausdrücken, also höre deshalb auf unsere Herzen. Höre unsere Herzen. Alors entends nos cœurs. Mais nous ne pourrons pas te dire tout notre amour. Alors entends nos cœurs. Merci Seigneur, merci parce que vraiment tu reçois de nous, denn Seigneur, dass du notre erhältst louange, von notre prière, uns et tout unseren notre amour. Lobpreis, unseren Gebet Merci, und Père. unsere Liebe. Danke, Herr. Amen. Okay. Chers frères et sœurs, Ja, vraiment, liebe c'était Brüder un und plaisir de Schwestern, partager wirklich, ce das moment war avec vous. wirklich Et je vous invite vraiment froh, à diesen Zeit mit continuer à euch zu chercher la verleben présence und de dass Dieu ihr durant ces moments weiterhin et die également à nous Gegenwart rejoindre Gottes puisqu'à aufsuchen, partir de dass ihr demain, eh uns bien, tous les matins, en tout cas du lundi jeden au vendredi, Morgen il y aura, bis il y zum aura un live Freitagmorgen qui sera fait gibt es sur ein les Live réseaux sociaux de Porte auf Ouverte Louange, sur PO den Louange. Et vous pouvez Sozialwerken, nous suivre à partir de Sozialnetzen 9h und à 9h30 à peu von près. 9 Uhr, On prendra des temps de 9, louange halb ensemble. 10 Voilà, les werden wir conducteurs de zusammen louange einen s'unissent, Lobpreis, chacun chez streiter soi, Lobpreis à feiern. tour de rôle Jeder pour, von zu Hause, porter, dass des moments wir ensemble dans la zusammen, présence de Dieu. Donc je vous invite demain also in der mercredi Gegenwart Gottes, à seid 9h sur les réseaux de PO Mittwochmorgen Louange à nous auf rejoindre den sur la chaîne YouTube de Porte Ouverte Louange auf, afin qu'on puisse louer notre auf Dieu YouTube ensemble. Soyez der bénis. Porte Ouverte. Et je laisse Seid la parole gesegnet maintenant und ich à ma möchte sœur Nathalie. also Soyez bénis. meiner Schwester Nathalie das Et Wort merci übergeben. Mathieu. Ja, danke, Maintenant, nous Matt. allons écouter un Und jetzt chant en wollen wir rediffusion. C'est lorsque nous étions encore tous ensemble. wo wir noch Ce chant zusammen waren, s'intitule wollen wir Seigneur, das tu es là. Lied hören. Et il Herr, va du vous faire bist beaucoup da. de bien. Und es wird Chantez-le, uns gut écoutez-le. tun. Singt Et ihn, ensuite, hört c'est Jean-Marie. zu. Jean-Marie Und qui dann wird prendra le relais Jean-Marie pour nous apporter le message. Oui, Seigneur, tu es die là. Predigt darf. Herr, du bist da. Ja, Herr, du bist da. Seigneur, tu es là. Herr, du bist da. Seigneur, tu es là. Tu es là, Seigneur. Du bist da, Pour nous oh le Herr. redire, tu es Könnt ihr là, es noch einmal sagen? Du bist da, Herr. Seigneur, tu es là. Seigneur, tu es là. Seigneur, tu es là. Tu es là, Seigneur. Quand j'ai besoin d'amour, Wenn ich Liebe brauche, quand j'ai besoin de paix, wenn ich Frieden brauche, quand j'ai besoin de consolation, und wenn ich deinen Trost brauche, Seigneur, tu es là. Herr, dann bist du da. Quand j'ai besoin d'espoir, Wenn ich Hoffnung brauche, quand j'ai besoin de grâce, wenn ich Gnade brauche, quand j'ai besoin d'une autre chance, wenn ich eine zweite Chance brauche, dann bist du da. tu me fais sourire, même quand j'ai le goût Du lässt mich lächeln, selbst wenn es mir danach ist, zu weinen. tu me fais chanter, Du lässt mich singen, selbst wenn mein Herz gebrochen ist. tu es mon seul refuge, Du bist mein alleiniger Zufluchtsort, wenn der Himmel tu es mon sich schließt. que le soleil Ich weiß, dass die Sonne Nous allons wieder chanter, hervorscheint. s'il vous plaît, encore une fois. Tu me fais sourire. Nach dem Regen. tu me fais sourire,
Ja, du lässt mich lächeln, wenn es mir danach ist, zu weinen. Du lässt mich singen, selbst wenn mein Herz gebrochen ist. Du bist mein alleiniger Zufluchtsort. Wenn der Himmel sich schließt. Denn ich weiß, dass die Sonne wieder hervortritt nach dem Regen. Ja, Herr, du bist da. Guten Abend beisammen, guten Abend jedem, Brüder und Schwestern und alle Freunde, die mit uns sind im Internet heute Abend. Danke, dass ihr mit uns seid in Umständen, die, schwierig sind. Und ich möchte daran denken, all diejenigen, die krank sind oder die zu Hause sind oder die in der Familie jemand, der krank ist. Und mehr als all diejenigen, die vielleicht jemanden verloren haben in ihrer Familie. Wir sind von ganzem Herzen mit euch. Wir beten euch mit euch wirklich Tag und Nacht und für euch. Und ich möchte euch mit Traurigkeit unser Freund André Klöpfer ist in die himmlische Herrlichkeit eingegangen mit 67 Jahren. Beten wir für die Kinder, Kindeskinder, für seine Ehefrau und wir werden auch einen Gottesdienst widmen, sobald wir uns wieder versammeln können. Und wir wollen auch unsere Bruder, sehr alten Bruder Paul Bauer, der 85 Jahre alt war, und dass wir und daher Frau Huguette und seiner Familie den Ausdruck unserer Traurigkeit, dass der Herr die Herzen trösten und jeden trösten kann, dass in seiner Gnade ist derjenige, der uns helfen wird, uns gegenseitig unterstützen und ermutigen. Ja, ich bitte dich für alle Familien, für die Familie von Martin und von Huguette, und ich möchte, dass alle, die in der Trauer sind, wir warten auf dich, dass deine Intervention, dass du jedem von uns Gutes tust. Danke, dass du all diejenigen segnest, die müde sind, krank sind, dass du wirklich heilst. Im Namen Jesu Christus. Amen. Heute Abend ist der Gegenstand, den ich mit euch behandeln wollte, Jesus Christus, unser Lösegeld. Ein Lösegeld ist also wie ein Kidnapper-Denken, also an schlimme Ereignisse. Aber wir sehen ein Wort, das benutzt wird, das aufgenommen wird im Vergleich zu Christus in der Heiligen Schrift. Jemand hat mir diese Frage gestellt, das ist eine Frage, die immer wieder kommt. Ist es so, dass der Teufel, der also Jesus ans Kreuz geführt? Und ich habe gesagt, nein, selbst wenn die Szene der Passion und alle Schläge, dass es wirklich eine Tortur ist und der Teufel als so Böses und den Hass hervorgestellt hat, aber es ist klar, nicht er ist der das verursacht, denn dieser Plan des Heils war ein ewiger Plan des ewigen Heils. Das heißt, dieser Plan
war schon im Gedanken Gottes seit jeher. Und Gott hat diesen Plan erstellt, um uns zu retten durch Jesus Christus. Und das können wir lesen in Epheser 3, Vers 8 bis 11. Ich möchte da nicht lang auf diese Frage eingehen, aber schauen wir 9. Dann schaut und ans Licht zu bringen, wie Gott dieses Geheimnis nun verwirklicht hat. Dieses Geheimnis, das heißt, dieses Geheimnis war versteckt in aller Ewigkeit. Das heißt, Gott hat dieses Heil geplant, schon von jeher. Und Vers 11, denn so entsprach es dem ewigen Plan Gottes, den er in Jesus Christus, unserem Herrn, verwirklicht hat. Ein ewiger Plan. Das heißt, das Plan, das Kreuz, die Auferstehung, war schon vorbereitet, bevor die Welt gegründet worden ist, bevor das Universum gegründet wurde, vor Adam und Eva und bevor sie den Sündenfall gemacht haben. Das war keine Initiative, war vorgegeben vom Teufel. Und Christus ist unser Lösegeld. Und Jesus hat das gesagt in diesen Termini. Er hat sich qualifiziert als Lösegeld. Das sehen wir zum Beispiel in Matthäus 20, 28, da sehen wir den 28. Vers, sagt Jesus, auch der Menschensohn ist nicht gekommen, um sich bedienen zu lassen, sondern um zu dienen und sein Leben als Lösegeld für viele zu geben. Für viele zu geben. Das heißt, Jesus ist selbst unser Lösegeld geworden. Paulus hat das später in 1 Timotheus 2, 5, 6, werden wir einige Verse, aber er liebt ja die Bibel zu lesen, aber ich hoffe das. 1 Timotheus 2, 5, denn es gibt nur einen Gott und nur einen Vermittler zwischen Gott und den Menschen. Das ist Jesus Christus, der Mensch wurde und sich selbst als Lösegeld für alle ausgeliefert hat. Das heißt, Christus ist unser Lösegeld, denn wir hätten normal verurteilt werden müssen und er hat sich uns substituiert. Er hat uns substituiert, damit wir gerettet werden können. Und ich möchte nur einfach darauf an dieses Werk denken, das also unglaublich war, so glorreiches Werk und ein tragisches Werk des Todes von Christus. Als Christus in den Garten von Eden, nein, in den Garten Gethsemane gegangen mit seinen Jüngern am letzten Abend, bevor er verurteilt wurde, er wusste, dass er kommen würde am Ende seiner Mission auf Erden und dass er gekreuzigt würde und dass er zum Tode verurteilt am nächsten Morgen. Und am Abend in diesem Garten mit Petrus, Johannes und Jakobus wollte er im Gebet kämpfen, nicht nur um das zu entscheiden, das zu tun, nein, er ist gekommen, um das zu tun. Nein, aber sein Fleisch kommt zu diesen Schwierigkeiten, diesen Leiden, und er wollte verzichten auf das natürliche Belangen des Menschen, verzichten, also auf das Leiden und auf diese natürlichen, in seiner Natur, würde ich sagen, in seiner natürlichen Natur, hatte das irgendwie, mochte das nicht, aber sein Geist war da, Gott zu dienen und sein Leben hinzugeben. Er wusste, dass er also vom Himmel gekommen ist, und das sehen wir also im Lukas-Evangelium, Kapitel 22, dass dieses Gebet für ihn war sehr schwierig durchzuleben. Vers 40 heißt es,
als er sagte zu seinen Freunden, betet darum, dass ihr nicht in Versuchung geratet. Dann zog er sich ungefähr einen Steinwurf weg von den Jüngern zurück. Er kniete sich hier und betete, Vater, wenn du willst, erspare es mir, diesen bitteren Kelch auszutrinken. Doch nicht mein Wille soll geschehen, sondern der deine. Da erschien ihm ein Engel vom Himmel und stärkte ihn. Jesus betete mit solcher Anspannung, dass sein Schweiß wie Blut auf den Erdboden tropfte. Da war in einem solchen Druck, in einem geistlichen Druck in seiner, und sein Leib war so gedrückt, so stark, diese Leidenschaft war so stark, dass er in ihm ein physiologischer Effekt darauf vorgerufen hat, und sein Blut ging also durch seine Adern hindurch nach außen und ging durch die Haut raus, und er war wirklich in einer maximalen Spannung, und das ist ein kritischer Zustand. Deshalb ist ein Engel gekommen, um ihn zu ermuntern und ihn zu stärken. Christus wurde in seiner ganzen Natur verletzt, in seinem Willen, in seinem menschlichen Willen. Er hat verzichtet, er hat auf seinen Willen verzichtet, und was uns angeht, als wir nicht mit dem Herrn waren, wir haben nicht mit dem Herrn gewandelt haben, unglücklicherweise haben wir unseren eigenen Willen verbracht. Wir wollten, wie sagt Epheser 2,3, wir haben den Willen unseres Fleisches getan, also ernst gesagt. Christus hat auf uns diese Verurteilung, diesen Willen genommen. Das heißt, das Ziel unseres Willens, das heißt, Gott untertan zu werden. Aber jeder von uns und ich und uns, wir haben, bevor wir dem Herrn angehörten, haben wir dem Willen dem Herrn nicht untergetan. Und deshalb Christus hat also alles auf ihn geladen, was wir normalerweise meritiert hätten. Und das ist eine große Verurteilung, eine große Bestrafung. Und wenn wir uns Gott unterworfen haben, dann versteht man das als posteriori, wie wir so vorher ungehorsam waren. Wir müssen eine Passage, wir brauchen eine Passage von unserem alten Leben zum neuen Leben haben. Und meine Ehefrau, wie sie Jesus Christus kennengelernt hat, man hat sie ihr gesagt, das Evangelium, und eines Tages war sie bei einem alten Pastor, der ihr die Frage gestellt hat, aber hast du dein Herz Jesus übergeben? Also dann war sie sehr überrascht durch diese Frage, aber sie war religiös, hatte religiöse Abstammung, war ruhig, führte ein ruhiges Leben, und manchmal, sie liebte den Herrn, aber ich habe nie gewusst, dass man sein Herz Jesus übergeben könnte. Ja, der Pastor hat, ja, du musst Jesus dein Herz übergeben, und hat da ein Vers zitiert im Römer gesagt, dass alle Leute gesündigt haben und von der Herrlichkeit Gottes nichts erreichen können. Und dann hat sie wirklich festgestellt, die Sünde, und das hat sie wirklich umgekrempelt, festzustellen, dass sie so eine Sünderin war, und hat also Jesus ihr Leben übergeben und ihr Herz übergeben. Und da werde ich danach zurückkommen. Man muss sein Herz Jesus Christus übergeben. Das ist binär, das heißt nicht leihen, das ist also nicht zur Verfügung stellen, nein, geben, das heißt total hinzugeben. Und nach dieser Zeit
in dieser Garten von Gethsemane sein Blut hat vergossen worden und am nächsten Tag nach diesem Prozess, nach diesem Scheinprozess, dann hat die Tortur angefangen. Und er wusste, habt ihr festgestellt, dass Pilatus hat ihn auspeitschen wollen und dann hat man eine Dornenkrone auf seinen Kopf gestellt. Im Evangelium sieht man das. Johannes Evangelium 19. Daraufhin ließ Pilatus Jesus auspeitschen. Dann flochten die Soldaten eine Krone aus Dornenzweigen und setzten sie Jesus auf den Kopf. Auspeitschen ist ein Ausdruck, das muss man wirklich verstehen. Denn für uns können wir sagen, naja, irgendwie, dass man auf einen einschlägt. Nein, nein, das war viel schlimmer und viel leidvoll. Die römischen Soldaten schlugen ein, auch mit Lederriemen, und das war so schlimm und so stark. Die Historiker sagen, dass einige Verurteilten starben aufgrund der Auspeitschung, bevor sie gekreuzigt wurden. Aber wir sehen im Johannes Evangelium, als Pilatus Christus verurteilt hat, seine Entscheidung, ihn zu kreuzigen, war nicht gemacht. Er versuchte, ihn noch loszulassen. Wir sehen das zum Beispiel im 12. Vers. Daraufhin versuchte Pilatus noch einmal, ihn freizulassen. Er wollte ihn nicht verurteilen, nicht nur aufgrund seiner Herzensgüte, aber er wollte nicht, er hatte keine Lust, da eine Entscheidung zu fassen aufgrund der religiösen Autoritäten der Epoche. Und er wusste, dass also von der Justiz her war das eine falsche Entscheidung. Aber das Blut von Jesus hat stark geflossen während dieser Auspeitschung. Da hat Jesus in seinem ganzen Leib hat er gelitten mit seiner Haut. Und die Haut ist dort, wo unsere Sinne sind. Und er hat also alle Sünden getragen. Und seine Schultern wurden also ausgepeitscht und er war total verschöpft. Und wir haben unsere Kräfte gesammelt, um unser persönlichen Willen zu führen, ohne Gott. Das ist so, wie zum Beispiel, als sie die Turm von Babel errichtet haben, machen wir einen Namen, dass wir einen Namen haben und dass wir einen Turm bauen und dass wir Gott auf die Seite lassen. Und Jesus ist also ausgepeitscht worden, als ob wir an seiner Seite hingestellt werden. Diese Dornenkrone ist auf ihn gestellt worden. Im Orient haben wir Dornen, große Dornen. Und das ist, da versteht, wenn man das also irgendwie artistisch manchmal hergestellt wird auf den Gemälden, hat überhaupt nichts zu tun. Das ist irgendwie so eine Kopfbedeckung, die man also reingejagt hat ins Kopf. Und die Kopfhaut wird also durchgestochen und da kommt das Blut wahnsinnig raus. Die Dornenkrone war auf seinem Kopf. Das ist wie eine Demütigung, eine totale Demütigung, eine Abneigung. Gott hat auf jede Würde verzichtet. Das heißt, die Verurteilung unseres eigenen Lebens, unserer Empfindlichkeit, unserer Bedürfnisse ohne Gott, unserer Stolzes und irgendwie unsere Präeminenz auch
in diesem Dornkronen sehen wir, dass Jesus in seiner Seele auch verletzt wurde. Unsere Gedanken haben sich gegen Gott rebelliert und in seinem Kopf hat Gott auch das erfahren, was wir normalerweise erfahren wollten und wir verdammt werden. Er wurde gekreuzigt und der Leib wird also aufs Kreuz getragen und man hat also seine Füße und seine Hände durchbohrt. Das ist etwas, das kann man sich vorstellen. Das ist eine schlimme Vorstellung. Johannes 19,12. Sie nahmen Jesus und sie führten ihn und wurde gekreuzigt zwischen zwei Räubern. Und seine Hände wurden durchbohrt. Die Hände, das ist natürlich das, womit wir agieren. In der Praxis, in unserer täglichen Praxis der Sünde auch. Das ist der Diebstahl, die Gewalt, die Bosheit. Diese Hände wurden durchbohrt, als ob diese Verdammnis ist auf ihn herabgekommen, als auf uns. Unsere Füße, wo tragen unsere Füße? Das ist das Symbol der Wege, die wir einnehmen, der Wege, die wir eingenommen haben, die Projekte, die wir gehabt haben, aus eigenem Willen. Unsere Projekte, unsere Wege haben uns weit vom Weg Gottes abgeleitet. Das ist, wisst ihr, das heißt, seinen Willen tun und ohne da Gott nachzufragen, ist schon ein Fehler. Wir sind geboren worden, um uns auf Gott zu neigen, eine Richtung zu nehmen, eine Richtung ohne Richtung zu Gott, das ist eine Rebellion. Selbst wenn man das ist, von seinem kleinen sein Hobby sich zu kümmern oder seinen Garten zu kümmern oder Angeln zu geben, das sind ganz neutrale Dinge, natürlich. Und das ist natürlich mal sehr gut. Aber wenn es ist unser Ziel, wenn wir beschlossen haben, nur für unsere Dinge zu kümmern, das bedeutet, dass unsere Wege uns dazu geführt haben, von Gott uns abzuweisen. Die Füße Christi sind gebrochen worden, durchstochen worden, wie eine Verurteilung auf ihn, dass wir normalerweise diese Verurteilung hätten bekommen sollen. Also der Ausdruck von dem allen wir müssen das verstehen, inwiefern Christus unser Lösegeld geworden ist. Er hat unseren Platz eingenommen. Sein Leib ist verletzt worden, ist geschunden worden an unserer Stelle. Am Kreuz, die Hände, seine Füße wurden durchstoßen, ans Kreuz genagelt, an unserer Seite. Er hat sich uns substituiert. Und in dem Augenblick, als er gestorben ist, Pilatus war erstaunt, dass er schon gestorben hat, dass Soldaten, um sicherzustellen, dass er wirklich tot war, bevor man ihn vor dem Kreuz wegnimmt. Und als sie sahen, dass er tot war, dann hat ein Soldat die Lanze in sein Herz durchstochen. Und das ist nur eine kostenlose Barbarei ist auf jemanden, der schon tot ist, aber das ist ein bisschen ein juristischer Akt. Das bedeutet, man wollte versichern, dass er wirklich
gestorben ist, bevor man ihn vom Kreuz heruntergenommen hat, musste man sich versichern, dass er tot war. Und er hat es festgestellt, durch die Wunde hat Blut und Wasser rausgekommen. Das heißt, das Herz wurde vollkommen durchdrungen. Es ist sicher, dass er gestorben ist. Und das ist wichtig, das zu sagen, dass, um zu zeigen, dann sieht man, dass er auferstanden ist, denn seine Seite wurde durchstoßen, durchstochen. In der Kultur, in unserem Herzen, das Herz ist der Sitz unserer Gefühle. Das ist vielleicht ein Symbol, ein emotionaler Symbol. Aber in der Bibel ist das nicht nur emotional. Unser Herz ist auch ein Symbol für das ganze innere Leben. Das ist die Intelligenz, die Stärke, das heißt die Bestimmung, das ist viel breiter. Aber auch unsere Emotionen haben sich von Gott abgewendet. Wir waren leidenschaftlich für viele Dinge, die neutrale Dinge, aber viele Dinge in unserer Natur, die also illegitim sind. Wir haben an Leidenschaft, unsere Emotionen waren also voller Leidenschaft. Aber die waren so falsch, haben sie von Gott abgewendet. Gefühle manchmal, der Hass, der Rassismus oder irgendwie das illegitime Leidenschaften oder das, was normalerweise mit Gott sein sollte, da waren wir total, das wollten wir gar nicht. Unser Herz ist emotional hart, traditionellerweise. Jesus hat sein Herz durchgestochen, wie eine Verdammnis, das auf ihn gekommen ist. Alles, was unsere Liebeskapazität aufgrund dessen, dass wir Gott gegenbürtig geschaffen wurden, und das hätte normalerweise sein sollen, so seinen Nächsten zu lieben, aber das konnten wir aufgrund unserer Natur nicht. Christus wurde bestraft an unserer Seite. Er ist unser Lösegeld. Er hat sich substituiert. Wir normalerweise hätten verdammt werden sollen, aber er ist verurteilt worden an unserer Seite. Das Kreuz ist das einzige Heilsmittel. Es gibt kein Heil irgendwo. Es gibt niemanden, der dieses Heil verbringen kann, als in Jesus Christus, die vorher, während seines Lebens und nach ihm gekommen sind. Unsere Sünden sind am Kreuz geschlagen worden. Am Kreuz sind sie bestraft worden auf Jesus Christus, auf die Person Jesus Christus, damit wir selbst entlastet werden können und dass Gott uns empfangen kann. Niemand kann von uns etwas machen können, um irgendwie in sein Leben zurückzugehen. Niemand ist fähig, den Kauf eines einzigen Sünde. Und wir haben also so viele Sünden begangen. So viele Sünden. Und wir waren unfähig, da eine Sünde aufzukaufen. Deshalb musste Jesus, Gott selbst, sich um dieses Problem kümmern würde, dass er also den Platz des Menschen einnimmt und dass die Sünde bestraft werden würde. Er ist willentlich gekommen, um unser Lösegeld zu werden. Und deshalb kann uns Gott empfangen. Wisst ihr, manchmal war ich sicher, da gerettet zu sein, und einer war sehr böse auf mich und ich war ich hochmütig. Das ist kein Hochmut. Ich habe nie gesagt, dass ich da etwas getan hätte. Ich bin total unwürdig. Ich habe nur dieses Heil von Jesus Christus wie ein Geschenk angenommen. Wenn ich ein Geschenk annehme, dann das ist nur... Aber das ist nur intelligent, eine intelligente Vorgehensweise.
Das ist das Geschenk des ewigen Lebens in Jesus Christus. Da braucht ihr nichts zu tun. Also, was er dann getan hat, war ihr vor 2000 Jahren. Ihr könnt nichts dafür, ihr wart ja nicht geboren. Aber ihr könnt es nehmen und das ganze Blut von seinem Leib, von seinem Rücken, von seinen Füßen, von seinem Kopf, von seinem Haupt, von seinem Herzen, ein einziger Tropfen davon geht in euer Leben hinein und reinigt euer Leben. Das heißt, wir in Jesus Christus sind wir gewiss, dass wir den Weg in den Himmel hineingehen können. Denn er hat den Weg für uns vorbereitet. Er hat uns diese Möglichkeit gegeben. Ich hatte, als ich gestern Abend diese Botschaft vorbereitet, Gott hat mir ein Bild gegeben. Und ich sah jemanden, einen Mann, der allein läuft und allein auf der Straße, allein in seinem Leben, und dann fühlt er eine große Hand, der seine Hand nimmt. Und also im gleichen Augenblick hat er sich gefühlt, als ob er ein kleiner Junge wäre, der auf dem falschen Weg wäre. Und er hat sich, als er ein kleiner Junge war, und sein Vater hat ihn gefunden und hat ihn an der Hand ergriffen, an die Hand genommen und mit voller Liebe hat er ihn an die Hand geführt und nach Hause geführt. Und heute Abend mehrere seid in dieser Situation. Ihr habt dich also vom guten Weg abgeleitet. Ihr habt in euren Wegen abgeleitet, in euren Emotionen abgeleitet, in euren Handlungen, in euren Projekten. Ihr seid abgeleitet. Ihr seid verloren, ihr fühlt euch verloren. Und das heißt, die große Hand Gottes möchte eure Hand ergreifen und euch nach Hause zurückbringen. Lasst Gott euch nach Hause zurückbringen. Ich möchte, dass wir also auf dieses wieder zurückkommen, dass dein Herz Jesus Christus übergeben. Das ist die Frage, die ich jedem stellen möchte. Hast du eines Tages dein Herz Jesus übergeben? Ja, man kann Jesus sein Herz übergeben. Man kann die Entscheidung treffen, Gott anzugehören und jetzt ins Lager Gottes überwechseln. Gott möchte möchte dich retten und dass Gott in dein Herz hineinkommt. Er schlägt an die Tür deines Herzens und wenn jemand aufmacht, kommt Jesus hinein. Lass Gott hineintreten. Lass Jesus hineintreten. Sagt Gott, Jesus, ich möchte nicht deine Gedanken in meinem Kopf haben aufgrund der Doktrin des Evangeliums. Ich möchte, dass während meines Lebens ich ein bisschen Zeit dem christlichen Leben widme, indem ich zum Beispiel einen Gottesdienst teilnehme oder dass meine Moral ein bisschen christianisiert wird, damit ich dieses und jenes nicht mehr habe. Nein. Das alles ist nicht schlecht, aber das ist außen, das ist nicht die wahre Frage. Das bedeutet nicht, Jesus sein Herz übergeben, sondern nur einige Parameter seines Lebens, ja, Jesus Christus da übergeben, aber das gehört dein Herz dir nicht mehr. Ich möchte wirklich mein Herz, mein ganzes Herz Gott übergeben. Nein, nicht nur ihm zur Verfügung stellen, Zeit zu Zeit, und nein, aber ihm zu geben, dass dein Herz ihm vollkommen gehört, in aller Zeit, dass du ihm allein und für alle Ewigkeit gehört. Dann kommt Jesus, ist dein Leben. Und dann wirst du ein Kind Gottes. Die Bibel sagt uns, dass wenn wir zu Gott kommen, dann in Jesus Christus, dann nimmt Jesus als Kinder und er adoptiert uns als seine Kinder. Und auf natürliche Weise waren wir nicht Kinder Gottes, aber er macht er füllt die Papiere aus und die Adoptionspapiere tut er ausfüllen. Und jetzt sagt er, der gehört mir.
Und das ist zum Beispiel Dupont, Sohn Gottes. Du bist von Gott adoptiert worden. Und wenn Gott, da Gott dich so liebt, dann wird er dir zu Hilfe eilen. Das ist wunderbar, dass du also die Hand in die Hand Gottes hineinstellst. Liebe Freunde, lass diese Möglichkeit nicht außer Acht, dass Jesus sagt, Herr Jesus, ich gebe dir mein Leben. Ja, Herr, komm in mein Herz hinein. Ja, ich möchte ein Kind Gottes sein. Ich möchte das Blut Jesu mich reinigt. Ich akzeptiere das Lösegeld, das für mich bezahlt worden ist. Herr, danke, dass jeder von euch, diejenigen, die diese Botschaft da gehört haben, dass du sie segnet. Ich bitte dich, dass jeder, der das braucht, diese Entscheidung treffen kann. Jesus Christus als Retter zu akzeptieren, dass sie vom Tod zum Leben übergehen, von Verlorenheit zur Rettung, zum Heil übergehen. Du segnest alle, denn dieses Geschenk ist ein wunderbares Geschenk, dass du jedem von uns vorbereitet. Ich möchte euch auch eine gute Nacht wünschen, dass ihr wirklich auf Jesus zählt und all diejenigen, dass die leiden. Ja, wir beten weiterhin für euch per Telefon, per SMS und Gott wird uns auch unterstützen in allen Dingen. Wir werden uns wiederfinden am Sonntag per Internet um 9:30 mit Joshua. Bis bald, seid gesegnet.